Let's go, bitches. So, hallo, habe die Ehre, servus, hallo und herzlich hallo, hab ich schon gesagt. Herzlich willkommen, meine sehr verehrten Damen und Herren, zu einer knackfrischen Ausgabe Bayerisch für Anfänger. Heutiges Thema, ihr habt es euch in die Kommentare zur Isomasse mehrfach gewünscht und geliked. Heut machen wir wieder ein Mass-Tutorial, und zwar die Höllwachmass. Freilich. Ja, auch wenn wir dafür wieder ein Massgefäß hernehmen, werden wir diesmal wieder nur eine halbe quasi machen, weil es hört sich wieder nicht ganz so appetitlich an. Wir wollen jetzt da nicht unbedingt einen Liter wegschieben. Also, das Rezept. Fachgerecht entsorgen. Genau, fachgerecht entsorgen. Das, nein, fachgerecht entsorgen ist das. Das, was wir jetzt dazu zubereiten, einfach verdoppeln, dann habt ihr euer Mass, wenn ihr es selber ausprobieren wollt. So, die Höllwachmass, sagt der Name schon, soll relativ höllwach machen. Was brauchen wir als Erstes? Einen halben Liter Hölz. In unserem Fall quasi einen Viertel. Rösi? Ja, Markus. Nicht einmal kummen. Feig. Gelernt ist gelernt. Dann hol ich unser nächstes Utensil. Ja, das halbe Flaschel muss rein. Das geht schon. Mir daat's halt dann bei euch das ganze Flaschel rein, passt schon. Weiß mir nicht. Gut. Dann brauchen wir ein Stamperl, weil zu diesem halben Liter Hölz kommen 10 Zentiliter Tequila. In unserem Fall quasi fünf. Zwei, vier. Oh Gott. Ja, geht schon. So. Unseren Tequila haben wir drin. Und zu guter Letzt, damit uns das Ganze natürlich auch wirklich höllwach macht, einen Rest mit Energy auffüllen. So, das war jetzt unser Mischungsverhältnis, weil wir gesagt haben, eine halbe. Ja, kann man schon. Schaut nach wie vor aus wie ein Bier. Schaumt nicht so. Riechen das ziemlich süß. Was meinst du? Ja, weil es riecht irgendwie nach Frucht oder was oder irgendwie, oder? Ja, der Gummibärlsaft halt, ne? Ja, sowas halt. Nein, Energy. Also, Höllwachmass, ihr wollt es haben. Prost. Säuerlich. Oh, im Abgang bitter. Hat ein ganz kleines bissel was von einem Desperados, wer das kennt. Drum ein kleines Schlickerl. Da ein bissel was von einem Desperados, ja, Tequila. Ja. Ja, das ist irgendwie schon so wie ein Despo eigentlich fast. Ja, weil's nicht ganz so, aber. Weil's ja bei mit Tequila, bloß noch mit Energy. Ja. Kann man schon trinken, also. Das, ja. Ja. Probiert es mal aus, ich mein, jeder, was sich ein wenig mit Mischgetränken auskennt, weiß, das knallt dann doppelt, weil der Körper zuerst Koffein und Taurin anbaut und dann erst Alkohol. Also seid vorsichtig mit dem Getränk. Probiert es selber mal aus, wenn's euch interessiert. Wenn's noch Anleitungen habt für Mischmassen, dann haut es in die Kommentare ein. Schaut auf Snapchat vorbei, von mir und vom Amazing Rös. Schaut auf Facebook und Instagram vorbei. Bleibt dabei. Abonniert's. Wir sehen uns beim nächsten Mal, wenn's wieder heißt Bayerisch für Anfänger. Das waren der Amazing Rös und der Bavaria Blogger. Habe die Ehre, bis zum nächsten Mal und Servus. Seid freundlich. Bravo.